Radar sagt do inti. Was hammer do? Ja, gut. Ich musste nach oben durch diesen Minenschacht, um weiterzukommen. Vielleicht könnte ich die Maschine nutzen. Er möcht noch rummert. Ja, das freut mich net. Grad ein unnötiger Grund abzustürzen. Den Aufzug bewegen. Wohin denn? Ach so. Ja, Alan, gefällt dir das schon, oder? Das war nach seinem Geschmack. Und auf geht's. Do uffie? Wohin? Do her? Nee, oder? Scheiße, wohin? Ich mein, ich muss do drüben, oder? Was sagt der? Der Black One. Oder komm ich do ummi? Was sagt er dann? Ach so. Ja, und damit? Do uffie, oder? Ich tät mal sagen, es passt, wie angegossen. Ja, passt net schön. Scheiße, wie tun das? Das muss ich, wart einmal. Einen Tick herabsenken. Ja, da ist der Weg schön, mein Gott. Ich bin ja blind. So, was spricht er da? Ja, was jetzt? Ich glaub, der wollt da ummi. Und jetzt, wart einmal. Das ist die Brück. Zeig das. Jetzt aber. Hinaus an die frische Luft. In der Silbermine stinkt's. Und zwar nach Silber. Er kann allerdings ruhig ein bissel Silber schürfen. Er braucht doch keine Bicher mehr schreiben. Da rennt er raus. Wo sagt er dann? Da ist der Aussichtspunkt. Eher unten oder oben? Scheiße. Sagt er mir nix. Ich schau mir uffie. Pass uff, drei Fackeln. Do hab ich 11. Ja gut, des kann sich sehn lossen. Der Aussichtspunkt. Oder do drüben, hä? Was sagt denn? Ja, seid denn do rummert. Ja, ich schätz mal, ich muss do obi, hä? Des is eine Seilbahn. Die Bahn mit dem Seil, seht ihr, do steht's. Scheiße. Mist. Ja, die Viecher sind ausgekommen. Ihr gefiederten Plagegeister, schleicht euch. Der Generator. Springen wir an. Ich hab das Bedürfnis, mit einer Seilbahn zu reisen. Ja gut, Abfahrt. Richtung Mirror Peak. Ich hätt eher gesagt, dass das da oben ein Aussichtspunkt ist. Aber scheinbar nicht. Ja gut, die kann ich mit der Taschenlampe abwehren. Meine Leuchtkugel kriegt es nicht. So, es knarzt, also der Baum. Solang es grad der Baum ist. Oh. Ja, war nix. Ein echter Schriftsteller hält das aus. So, der ist geschlungen. Der kann gleich neu fliegen. Ja, das Böse ist mir einen Schritt voraus. Scheiße. Checkpoint. So, Checkpoint. Die Seilbahn ist leider zu Bruch gegangen. Ja, und der Herr Entführer? Nein, mag ich nicht. Behalt das. Allerdings gibt's Ärger. Ich merk schon. Und Ärger. Hört auf. So, weg damit. Hier noch. Das ist der Held des Tages. Und so eben durchlöchert worden. Ich befürchte, ja, da sind se. Ich wollt grad sagen, da hat bestimmt Freund. Lästige Freund. Achtung, hier noch. Vorsicht und ab geht's. Ich brauch die Ghostbuster, ganz dringend. Vorsicht, Trottel von hinten. Aber ohne mich. Der Cauldron Lake. Der achttiefste See der Welt. Ich glaub das selber net. Ja, kannt du mir sagen, wo die Aussichtsplattform is? Oh. Eine Hängebrücke, ja, das is net gut. Wie schaut denn aus? Die reißt bestimmt ab. Au. Ein Beil aufs Hirn. Hey, fix, ja, drauf. Schnell weg. Ja, du net. Muss ich schneller sein. Da, schnapp dir. Sei mal net so geizig. So, entschärft. Geht da drauf. Ja, der mag net. Der braucht ein bissel mehr. Ein Pfeil. Pass auf, wo geht der hin? Ja, wo sagt er denn? Gib mir die Goodies. Da sind se. Jetzt hab ich 11 Leuchtgranaten. Wow. Das is ja Luxus. Ja, was haben wir denn da? Eine Geistervilla. Der Herr Entführer. Was ist das? Eine Bergruine. Drücken. Drückst du mich? Drück ich dich. So. Treten. Der Tritt, da is sich kurz und klar. So, da is zugemauert. Eine Thermosflaschen. Ja, der Keller, natürlich. Der Tommy Boy. Tommy Boy, I miss you. So, mit die Kisten. Versperrt die was? Net, oder? Oder do uf? Durch die Bergruine gehen. Das ist mein Ziel. Schaut her, es gibt Feinde. Oh. Hört man net, bricht ei, des Klump. Aber endgültig. Ja, das is ja ganz gut. Mit Gesellschaft. So, mei. Fallt sich eh net um, hä? Echt a Wurscht. Könnt ich eigentlich, wart einmal, eine Leuchtkugel. Gebt sie mir her da. Ja, er lebt noch. Die blöde Sau. Ja, da, die Dummer da. Die war doch unten. Au, Scheiße. In der Bergruine erschlagen worden. Pass auf, andere Taktik. Dem brot jetzt die Leuchtkugel um die Ohren. Pass auf. Und fort bin ich. Ja, da is er. Oder geh oben. Weiter des Wahnsinns. Warte mal. So, wir mögen noch. Sieh doch. Jawohl. Nur ein fliegender Trottel ist ein guter Trottel. So, wen haben wir noch? So, Abmarsch. Hier noch. Johnny, geh her da. Jetzt komm ich allerdings. Weiß ich gar nicht, wo muss ich denn hin? Was is da oben? Es war zumindest ein Kontrollpunkt. Ja, da oben, ja gut. Der depperte Mirror Peak, da bin ich noch nicht. Ich sah den Cauldron Lake. Mir kam es vor, als würde ich sehen, wo die Insel und die Hütte mal waren. Ich erkannte ein Licht. Das musste ein Boot sein. Ein Boot da unten. Ich war nah dran. Ich musste schnell dorthin. Ich fürchtete, das Schlimmste vorzufinden. Ja, die tingen dei Fraa außer. Hell ist die Wasserleiche. Sind Sie das? Wake! Hey, ich bin hier! Ich komme! Ah, nein! Weg von mir! Tut mir leid! Bitte! Der Boss hat nicht gewusst, mit wem er sich anlegt. Ich hab's nicht gewusst. Ich schwöre es, ich hab's nicht gewusst. Ha, wo sagt er? Frau nicht. Wir wissen nicht mal, wo sie ist. Die ist vermutlich ertrunken. Wir haben nur behauptet, dass wir sie haben, damit er mitspielt, wissen Sie? Damit er für uns schreibt. Bitte, bitte.